Alle sprechen über die Cloud. Folgt ihr deshalb auch dem Trend? Wir fühlen uns schon ein bisschen als Vorreiter auch, weil wir eben eigentlich eine Cloud-DNA haben und es relativ wenige gibt in dem Segment, die eine reine Cloud-DNA mitbringen. Und hoffen natürlich auch über den Weg Kontakte zu Unternehmen zu finden, die auch von vornherein gar nichts anderes mehr denken als Cloud. Also wir wollen auch nicht mehr missionieren. Das haben wir die ersten Jahre gemacht und haben unendlich viel Energie verbrannt und arbeiten heute eigentlich nur noch mit Unternehmen, die von vornherein sagen, ich brauche eine neue Unternehmenslösung und aber bitte kommt mir nur mit Cloud. Ich will keine Server mehr, ich will keine Infrastruktur mehr. Da habe ich keine Lust mehr drauf, weil IT ist nicht meine Kompetenz. Das ist schon gerade zu den letzten 2 Jahren zu spüren, dass dieser Umdenkprozess eigentlich wie durch einen Hebel stattgefunden hat, der von jetzt auf gleich sofort da war und dann auch das volle Verständnis war. Beispiele sind mit Sicherheit, wie oft reden wir heute noch über Security. Das ist ein Satz, das sind 2 Sätze. SAP macht es in den eigenen Rechenzentren, ist der Hersteller, kümmert sich im Prinzip vom Blech bis in die Lösung, bis in die Bereitstellung um alles, Sicherheitszertifikate einmal aufgezogen und dann ist das Thema erledigt. Da fragt nie wieder einer nach. Das war vor ein paar Jahren komplett anders. Wie sieht denn ein klassischer Cloud-ERP-Kunde von euch aus? Wenn ich heute auf ByDesign gucke, haben wir natürlich einen relativ klaren Sweet Spot, wo wir unterwegs sind. Der wird immer größer. Professional Services ist ja das, womit ja auch die SAP klassischerweise immer startet, wenn sie neue Lösungen entwickelt. Und da sind wir einfach trittsicher, weil wir uns da auch sehr gut auskennen und schon sehr viel erlebt haben. Das hört da aber nicht auf. Im Moment sind wir im Bereich mit Kunden unterwegs im Bereich Life Science. Das ist auch eine hochspannende Branche, sehr beweglich, sehr, sehr innovativ auch. Wo wir dann über den Service Provider Stack ganz klar rausgehen und sagen, wir haben hier Fertigungsprozesse. Wir müssen hier auch Lösungen ankoppeln für die Logistik hinten raus mit unserer Scan-App, die wir entwickelt haben oder mit dem Thema Enterprise Asset Management, wo wir Add-ons haben, integriert in die Lösung. Der Kunde sieht nicht, dass er in einer anderen Lösung arbeitet oder in einem Add-on ist komplett eingebettet und hat hier dann dort auch nochmal in seiner Branche die Wahrnehmung, und das bestätigen wir auch, dass wir uns auch dort auskennen. Und manchmal entwickelt sich auch, man sich ja auch mit den Kunden gemeinsam. Wohin geht denn eure Entwicklung? Eigentlich entwickeln wir uns ja hin zu einem Web-Service-Architekten, der mit verschiedenen Komponenten arbeitet. Eigentlich reden wir nur über Plattform. Wir sagen auch oft nicht mehr in der Lösung, sondern auf der Plattform. Weil wir heute schon den Bogen weiterspannen und sagen, wir haben dann zwar einen Teilbereich im ERP abgedeckt, aber der Kunde hat links und rechts vom ERP weitere Anforderungen und über diese Cloud-Plattform-Integration-Themen oder Möglichkeiten mit den additiven Lösungen, die auch für uns adaptierbar sind, ist das ein klares Beispiel, wo wir sagen, lieber Kunde, davon partizipierst du. Wenn man eine Leonardo-Folie auflegt mit den ganzen Begrifflichkeiten, kippt der Kunde hinten vom Stuhl und sagt, da muss ich das alles machen? Nein, du darfst. Und es ist konsumierbar. Es ist in Services konsumierbar. Du musst das nicht alles auf einmal mieten. Du nimmst das, was du brauchst. So viel, wie du brauchst. Es muss bedienbar sein. Das ist der Riesenvorteil, den wir mit den Cloud-Lösungen haben, dass das ja alles Neuentwicklungen sind, auch von der Bedienerfreundlichkeit, von der Geschwindigkeit, wie man diese Lösungen einführen will, weil so viel Wissen, Dekaden von Wissen drinsteckt, wie man Software baut und wie man sie einführen kann und was man heute nicht mehr tun muss, um Prozesse abzubilden.